Hallo liebe Hausbauhelden! Günstiger bauen mit Hilfe von Förderprogrammen. Das wünschen sich ja viele Häuslebauer. Und gerade im Bereich der Förderprogramme, da hat sich dieses Jahr schon einiges getan. Bestimmt habt ihr schon von der KfN-Förderung klimafreundlicher Neubau gehört, die im März 2023 an den Start gegangen ist. Und seit Juni ersetzt die WEF, die Wohneigentumsförderung für Familien, das bisherige Baukindergeld. In dieser Folge von Kurz erklärt wollen wir euch nochmal alle Fakten zu den aktuellen Förderprogrammen kurz zusammenfassen und selbstverständlich gibt es auch noch einige wertvolle Hausbauhelden-Tipps mit auf den Weg. Wir starten mit der KfN-Förderung klimafreundlicher Neubau. Und auch wenn es das Programm schon seit einigen Monaten gibt, hier nochmal die wichtigsten Fakten im groben Überblick. Die Förderung greift über einen zinsverbilligten KfW-Kredit mit Zinsbindung für die ersten 10 Jahre. Hier ist eine realistische Einsparung an Zinsen von 30.000 bis 40.000 Euro drin. Gefördert werden Bauprojekte, die, wie der Name schon sagt, alle Kriterien eines klimafreundlichen Neubaus erfüllen müssen. Das heißt, das Haus muss mindestens den KfW-Standard 40 erfüllen und zudem müsst ihr eine sogenannte Ökobilanz vorlegen. Das ist die Lebenszyklusanalyse, kurz LCA. Hier wird für alle verbauten Materialien aufgeführt, mit wie viel CO2 sie die Atmosphäre belasten und dann durch die Quadratmeterzahl geteilt. So wird der CO2-Äquivalent pro Quadratmeter errechnet. Der muss unter dem Wert von 24 liegen, um für die Förderung in Frage zu kommen. Außerdem darf nicht mit Öl, Gas oder Biomasse geheizt werden. Hier liegt der Kreditrahmen bei maximal 100.000 Euro. Einen größeren Kreditrahmen, nämlich 150.000 Euro, bekommt ihr, wenn ihr die Kriterien für KfN plus QNG-Zertifikat erfüllt. Das ist das sogenannte Qualitätssiegel Nachhaltige Gebäude, das von einem unabhängigen Institut vergeben wird. Soweit mal die groben Fakten. Was ihr dazu noch wissen solltet. Für diese Erfüllung des KfW 40 Standard, da fallen Kosten an. Zum Beispiel braucht ihr eine entsprechende Dämmung, einen Auditor und diese Zertifizierung. Laut Experten liegen diese Kosten hier bei 20.000 Euro, es kann aber auch schnell mal mehr werden. Diese Investition, die solltet ihr gut überdenken, denn sie erhöht den benötigten Kredit und mit Zinseszins können aus den 20.000 schnell 30.000 Euro und mehr werden. Wenn ihr die Einsparung durch die Förderung von 30.000 bis 40.000 Euro dagegen stellt, wird schnell klar: die Mehrkosten können die Einsparung durch den vergünstigten Kredit stark verringern. Experten raten daher, die Grenze von 20.000 Euro im Blick zu behalten und nicht zu überschreiten. Wichtig zu wissen: Wenn ihr mit einem Generalunternehmer, zum Beispiel einem Fertighaushersteller, baut, bieten viele von ihnen genau dafür Servicepakete an und kümmern sich für euch um alle Details. Das kann hilfreich sein, da so ein Auditor gut und gerne mal 40 bis 50 Stunden Zeit braucht und das kann ohne Komplettpreis schnell teuer werden. Stichwort kleine Häuser. Da die Quadratmeterzahl ja für die Berechnung der Ökobilanz wichtig ist, haben es kleine Häuser leider schwerer, den geforderten Wert zu erreichen. Dies lässt sich aber mit einigen Tricks ausgleichen. Etwa wenn durch Unterkellerung die Quadratmeterzahl erhöht wird oder durch das Mitplanen einer PV-Anlage. Zweiteres fällt allerdings nicht ins Gewicht, wenn eine PV-Anlage wie zum Beispiel in Baden-Württemberg ohnehin Pflicht ist. Unterm Strich heißt das also, ob und wie diese Förderung für euer individuelles Bauprojekt sinnvoll ist, hängt von der Planungsgrundlage ab und davon, wo ihr baut. Wichtig ist eine gute Beratung durch den Baupartner und möglicherweise auch durch die Hausbank, denn vielleicht macht ja auch eine Kreditkombination Sinn. Wichtig hier zu wissen: Der Fördertopf, der ist mit 750 Millionen Euro nicht so wahnsinnig üppig bestückt. Das heißt, ihr solltet euch bei der Antragstellung bei Interesse nicht allzu viel Zeit lassen. Die Wohneigentumsförderung für Familien, kurz WEF, ist am 1. Juni 2023 in Kraft getreten und soll das bisherige Baukindergeld ersetzen. Während das Baukindergeld über einen monatlichen Zuschuss funktioniert hat, greift die WEF über einen zinsvergünstigten KfW-Kredit. Die Förderung kommt vom Bundesministerium für Wohnen, Stadtentwicklung und Bauwesen in Kooperation mit KfW. Im Fördertopf sind jährlich rund 350 Millionen Euro. Förderberechtigt sind Familien mit mindestens einem Kind unter 18 Jahren und mit einem zu versteuernden Jahreseinkommen von maximal 60.000 Euro. Für jedes weitere Kind erhöht sich die Summe um 10.000 Euro. Also eine Familie mit 2 Kindern darf nicht über 70.000 Euro Jahreseinkommen liegen. Auch darf die Familie noch kein Wohneigentum besitzen und kein Baukindergeld erhalten haben. Ihr bekommt maximal einen Förderkredit von 200
140.000 €. Es wird also in den meisten Fällen nötig sein, diesen mit einem weiteren Kredit zu kombinieren. Dazu aber gleich nochmal mehr. Was wird gefördert? Gefördert wird der Neubau sowie der Ersterwerb neu gebauter klimaneutraler Wohngebäude. Und auch hier gibt es 2 Förderstufen. Klimafreundlicher Neubau und klimafreundlicher Neubau mit QNG. Das Prinzip, das kennt ihr schon von der KfN-Förderung von eben. Bei ersterem muss der KfW-40-Standard inklusive Lebenszyklusanalyse erfüllt sein. Hier liegt der maximale Kreditrahmen am Beispiel einer Familie mit 2 Kindern bei 140.000 €. Bei zweiterem muss zudem noch das Qualitätssiegel Nachhaltige Gebäude vorliegen. Dann steigt der Kreditrahmen auf 190.000 € für die Familie mit 2 Kindern. Maximal sind 240.000 € möglich, aber dann mit 5 oder mehr Kindern. Hier noch ein paar wichtige Hinweise zur WEF. Ihr solltet den Antrag unbedingt frühzeitig stellen, am besten bevor ihr mit dem Bauprojekt begonnen habt, und wartet mit dem Baubeginn auch unbedingt noch ab, bis der Kredit auch bewilligt wurde. Erledigt das also vor dem ersten Spatenstich oder beim Kauf, bevor der Kaufvertrag unterschrieben wurde. Der Kredit wird nicht direkt über die KfW beantragt, sondern über euren Finanzierungspartner. Lasst euch hierzu am besten direkt vor Ort beraten. Ja, ob die WEF ausreicht, um Familien mit kleinem oder mittleren Einkommen zum Wohneigentum zu verhelfen, das ist laut Experten noch fraglich, vor allem wenn man sich die sonstigen Preise und Kreditkonditionen betrachtet. Wir können euch trotzdem nur ans Herz legen, euch über alle Möglichkeiten zu informieren. Infos zu den besprochenen und weiteren Förderungen findet ihr in der Förderdatenbank des Bundesministeriums für Wirtschaft und Klimaschutz. Und es gibt noch weitere Förderungen, über die ihr euch informieren könnt, zum Beispiel von Kommunen, Kreisen und lokalen Energieversorgern. Fragt doch dazu mal in eurem Rathaus nach. Zusammengefasst, ob eines der aktuellen Förderprogramme oder eine Kombi daraus für euch sinnvoll ist, lässt sich pauschal nicht beantworten. Wichtig ist eine fundierte Beratung im Vorfeld sowie die konkrete Planungsgrundlage. So könnt ihr den individuellen Nutzen für euer Bauprojekt abschätzen und die beste Entscheidung treffen. Und wie immer gilt, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns gerne ein Like da und abonniert auch unseren Kanal und aktiviert die Glocke, denn dann verpasst ihr keins unserer Videos mehr.